Ich hätt schon gern Familie irgendwann. Fremd. Jetzt schau dir doch mein Zimmer los. Wo dann Flötzinge. Die haben Familie. Und schauen die etwa glücklich aus. Susi. Susi. Du hast ja mittlerweile ganz schöne Beine auf die Haxen. Du blöder Arsch, du. Susi. Jetzt, Susi, warte halt. Susi. Wo ist denn der Schlüssel?